Mar del Plata Argentiner Reise Travel Selk Kenzi Selk Kenzi Autor de Selk Kenzi Mar del Plata, Spanisch. Silbermeer, ist das größte und bekannteste Seebad Argentinins. Die Stadt liegt im Südosten der Provinz Buenos Aires und hat dauerhaft etwa 600.000 Einwohner. Klimadiagramm Mar del Plata Mar del Plata liegt am Südatlantik, am Fuß der niedrigen Sierra de los Padres. Die Umgebung gehört zur Pampa-Region. Das Klima ist betont ozealisch ohne markante Temperaturextreme und relativ feucht. Mar del Plata wurde 1874 von Patrizio Peralta Rams gegründet, war zunächst jedoch nur ein unbedeutender Hafenort mit einer Salzfabrik. Nachdem es jedoch 1886 mit dem Eisenbahnnetz des Landes verbunden worden war, kamen immer mehr Besucher. 1888 wurde das erste Hotel eröffnet. Der Geschäftsmann Pedro Luro verwandelte den Ort innerhalb von wenigen Jahren in einen Badeort nach dem Vorbild des französischen Baruchitz. Schon 1890 war Mar del Plata der Modeferie Nord-Argentiniens schlechthin, und das Wachstum der Stadt war nicht mehr aufzuhalten. Etwa drei Millionen Touristen zählt die Stadt pro Jahr. Zum Sommer verdoppelt sich die Einwohnerzahl dauerhaft auf circa eine Million. Die insgesamt 20 Kilometer langen Strände sind das touristische Kapital der Stadt. Architektonische Sehenswürdigkeiten gibt es kaum, wenn man von den Kreationen der vielen Architekten aus dem frühen 20. Jahrhundert im Stadtviertel Los Troncos absieht. Ein weiterer Anziehungspunkt ist das Nachtleben, mit dem größten Casino Argentinien sowie mehreren Theatern, Varites und Diskotheken. Im Sommer verlagert sich ein Großteil der Kulturszene aus dem relativ nahen Buenos Aires nach Mar del Plata. Das internationale Filmfestival von Mar del Plata im März ist das bedeutendste Argentiniens und eines der bekanntesten Lateinamerikas. Strand im Zentrum von Mar del Plata Der Tourismus bestimmt die Wirtschaft und hat zu einer Abhängigkeit der Bevölkerung von hohen Besucherzahlen geführt. Dieses Problem spiegelte sich unter anderem darin wider, dass die Arbeitslosigkeit in den Krisenjahren 1998 bis 2002 bis auf 28 Prozent stieg und sich die Zahl der Bewohner von Elendsvierteln sprunghaft vermehrte. Seitdem die Abwertung auch Ausländer wegen der günstigen Preise verstärkt in argentinische Ferienorte zieht, geht es der Wirtschaft der Stadt deutlich besser. Eine weitere bedeutende Wirtschaftssparte neben dem Tourismus ist die Fischerei. Weiterhin hat die Stadt einen Industriepark westlich des Stadtzentrums nahe der Nachbarstadt Bartern. Dabei ist die Lebensmittelindustrie, insbesondere Fischverarbeitung, die Produktion von landwirtschaftlichen Maschinen, Elektronik, Textil sowie die Verpackungsindustrie führend. Söhne und Töchter der Stadt Stern Julio Hernan Rossi Italienischer-Argentinischer Fußballspieler Stern Osvaldo Soriano Schriftsteller und Journalist Stern Guillermo Villas Erfolgreicher Tennisspieler Städtepartnerschaft Eckige Klammer auf Eckige Klammer zu Madel Plata unterhält Partnerschaften mit folgenden Städten und Verwaltungseinheiten. Stern Aquireale Italien Seit dem 7. Dezember 1996 Stern Barri Italien Seit dem 27. November 2000 Stern Cancun Mexiko Seit dem 2. Dezember 1987 Stern Fort Lauderdale USA Seit dem 21. April 2001 Stern Havana Kuba Seit dem 11. Dezember 1998 Stern Kanton Freiburg Schweiz Seit dem 7. Februar 1994 Stern Porto Recanati Italien Seit dem 8. August 1998 Stern San Benedetto del Tronto Italien Seit dem 29. November 2001 Stern San Angelo Envado Italien Seit dem 10. Juni 1998 Stern Sorrent Italien Stern Vigna del Mar Chile Seit dem 3. September 2001 Darüber hinaus existieren Kooperationsabkommen mit Stern Acorunia Spanien Seit dem 14. Juli 2000 Stern Estanquia del Socorro Paraguay Seit dem 16. Juni 2000 Stern Isla Mujeres Mexiko Seit dem 11. September 2001 Stern Tiananen China Seit dem 6. Juli 2001 Seit dem 17. August 2001 culiание 总